Hallo allerseits. Herzlich willkommen. Wir sind heute im Naturpark Nuthe-Nieblitz. Wir wollen in den Löwendorfer Bergen wandern. Ja, ich weiß, der Begriff Berg ist ein bisschen überzogen. Das sind nur ein paar kleine Erhebungen. Aber wir Brandenburger müssen mit dem arbeiten, was wir haben. Der vordere Löwendorfer Berg ist mit 103 Metern die höchste Erhebung hier im Naturpark. Und auf dem steht ein, glaube ich, 12 Meter hoher Aussichtsturm. Quatsch, nicht 12, 21 Meter hoher Aussichtsturm, von dem aus man hoffentlich heute noch einen schönen Rundblick haben wird. Die Wanderung beginnt hier am Biotop Priedel, wobei, ich zeige es euch mal, das Biotop Priedel ist hier eigentlich nur ein Trampelpfad über umgestürzte Bäume. Da sind wir jetzt nicht lang gegangen, das haben wir umschifft. Ja, ansonsten, der Rundweg ist ungefähr 9 Kilometer lang, hat 170 Höhenmeter und Hört. Dann gehen wir mal los. Auf geht's. Hier gegenüber vom Waldrestaurant Priedel kann man parken. Das ist direkt an der B246, hier ein kleiner Parkplatz. Strolled into the darkness. Seems my mind wanted to keep me alone. I wasn't scared, if I'm honest, though my eyes started to see the fold. Ja, gut, dass wir ordentlich gefrühstückt haben. Uiuiui, vor uns eine ganz schöne Steigung. Da kommen wir heute voll auf unsere Bergsteigerkosten. Sieht man aber in der Kamera wahrscheinlich nicht so. Der vordere Löwendorfer Berg ist vor ca. 20.000 Jahren am Ende der letzten Eiszeit entstanden und besteht aus eiszeitlichen Ablagerungen. Bis in die 1920er Jahre wurde dieser Hügel als Startplatz für Segelflugzeuge genutzt. Auf 112 Stufen, über 7 Etagen, geht es jetzt rauf auf die Aussichtsplattform. Falsche Bewegungsrichtung erkannt. Wirf einen Blick auf die Karte. Weiter geht's nicht, wir kommen nicht auf die Aussichtsplattform. Ich denke jetzt das, was da steht. So ein Mist. Da müssen wir uns mit dem zufrieden geben, was wir von hier aus sehen. Es sind noch 2 Etagen. Da macht man sich extra den Weg hierher und dann sowas. Oben stehen auch dann Tafeln, wo man was sieht. Das kann ich jetzt natürlich nicht so genau sagen. Auf alle Fälle ist in die Richtung. Da vorne ist Berlin. Da sieht man irgendwie so ein Heizkraftwerk. Ich kann den Fernsehturm erkennen. Wahrscheinlich ist er auf dem Video nicht zu sehen. Da drüben, das ist der hintere Löwendorfer Berg mit 86 Meter Höhe. Wie wir später erfahren haben, ist der obere Bereich des Turmes durch einen Pilzbefall beschädigt und muss für 100.000 € saniert werden. And everywhere you could see a new sunrise in ahead, up through the air to calm the sea. You could tear down your mountains and leave your mind at ease. Da siehst du, geht doch. Ganz schön steil. Weißt du auch, wie 170 Höhenmeter zusammenkommen?
Wie magst du das? smoke. It rose high in the air, sealing up our home. But if we dare to dream, I'm sure we could see a new sun rising again up through the. Das ist hier der sogenannte Feenwald. Sieht ja auch etwas verzaubert aus. It could tear down your mountains and leave your mind at ease. It could tear down your mountains and leave your mind at ease. Strolled into the darkness. Seems my mind wanted to keep me alone. I wasn't scared, if I'm honest, though my eyes started to see the foes. Every day and everywhere you could see a new sun rising ahead, up through the air to calm the seas. You could tear down your mountains. Jetzt sind wir sogar oberhalb der Baumgrenze. Die einzige Bank weit und breit, wa? Im Hochgebirge. Im Hochgebirge, ja. Immerhin oberhalb der Baumgrenze, also. Das ist jetzt Berg Nummer 2, den wir bezwungen haben. Es kommt noch einer. Den schaffen wir auch noch. Den schaffen wir auch noch. Aber ob das viel Sinn macht, dass wir beide mal im Gebirge wandern, ich glaube eher nicht. So, Abstieg vom Kienberg. Jetzt links, genau. Ich weiß nicht, ob man das hören kann. Hier ist, wie gesagt, ganz in der Nähe der Flugplatz Schönhagen. Man hört die Sportflieger. So, Aufstieg zum dritten unserer 3 Berge heute. Auf den hinteren Löwendorfer Berg. Naja, ihr wisst schon. Aus der Puste kommen wir trotzdem. Habe ich euch schon gesagt, dass ich Höhenmeter hasse? Aber ich glaube, ich bin damit nicht allein. Außer die richtig hartgesottenen Bergwanderer.
Das sieht hier auf dem Film viel flacher aus, als es eigentlich ist. Ist natürlich eingezäunt, weil die Anlage hier in Benutzung ist, wahrscheinlich fürs Handynetz irgendwie. Aber wir sind immerhin auf dem hinteren Löwendorfer Berg. Und guckt euch mal die Sauerei an. Schade, dass man solche Leute nicht erwischt. Die werden bei Wasser und Brot eingesperrt. So, jetzt haben wir es fast geschafft. Wir sind in ein paar hundert Metern am Auto. Es kommt, glaube ich, nichts Besonderes mehr jetzt, das wir euch zeigen könnten. Also Zeit, uns zu verabschieden. Genau. Zeit für ein kleines Resümee. Wie fandest du den Wanderweg? War sehr schön, abwechslungsreich. Vor allem der Flugplatz. War sehenswert. Der Flugplatz war natürlich was für Detmar, das ist auf jeden Fall. Auch so die Landschaft hier, weil die nur so ein bisschen hügelig ist und die Vegetation teilweise richtig naturbelassen, also sehr, sehr schön. Ja, und für uns heute mal ein bisschen eine Herausforderung. Wir haben 3 Gipfel erstürmt. Es waren ein paar Höhen mit dabei, genau. Ja, deswegen ruhen wir uns jetzt aus und dann schleppen wir uns das letzte Stück bis zum Auto. Und dann geht's nach Hause. Falsche Bewegungsrichtung erkannt. Wirf einen Blick auf die Karte. Die quatscht immer dazwischen. Ja, wir verabschieden uns an dieser Stelle. Vielen Dank fürs Dabeisein und tschüss, bis zum nächsten Bis zum Mal. nächsten Mal. Tschüss. Jetzt jagt uns Komoot Tatsache zum 2. Mal auf den Berg, wo wir zuerst waren. Ich gehe am Stock. Da kommen aber mehr als 170 Höhenmeter zusammen. Ja, da sind wir Tatsache wieder auf dem vorderen Löwendorfer Berg. Hat uns Komoot nochmal hier aufgeschickt. Damit haben wir heute sogar 4 Gipfel bestiegen, nicht nur 3. War noch eine kleine Zugabe. Eine Zugabe.